Servus, Leit, i bin's, eier Loisl. Und i bin der Papa. Mir warten jetzt schon den ganzen Tag auf en Jens Lupo, der is auf a Mess. Ja, ja, auf der Handwerksmesse, auf der internationalen. Ja, super toll. Das is überhaupt net wichtig, weil mir wollten Boarisch lernen. Der Jens Lupo, der muss das ja aa lernen, zwecks der Integration. Aber na, der Jens Lupo kummt und kummt net daher. Können wir noch auf ihn ein bisschen warten? Na, könne mer net, mir fangen jetzt halt an, jetzt reicht's ma. Na gut. Ja, jetzt sag einmal, du hast jetzt sogar en kleinen Duden gekriegt. Genau, den Duden Bayerisch. Ja. Da kann ich dann immer nachschauen. Und der ist total gut, den kann ich so irgendwo hinstecken. Ja, damit du dich e bissl auskennst in Bayern und damit du e bissl zurechtkommst, weil es versteht dich ja kee Sau net. Aber die Schrift ist verdammt klein. Mei, nachher brauchst du halt e Brill. Du bist wieder charmant. Ja, das is mei Natur, ich bin immer voll lieb und charmant. Und nachher haben wir nämlich aa noch, das haben wir alles von der Tante Ela geschenkt gekriegt. Genau. Und dann haben wir aa noch a super Spiel geschenkt gekriegt. Da machen wir jetzt halt immer aa Karten, jeden Tag, also, oder net einmal die Woch, aa Karten. Ja. Sag einmal a Karten. Gut. Das is nämlich super zum Boarisch lernen. Okay. Lies mal vor. Was macht a echter Zwiederwurzen aus? A. Das war gar net so schlecht gelesen, das muss ich jetzt echt sagen. Ihr bitteren Geschmack, B, ihr widersprüchliches Handeln und C, ihr grantiges Auftreten. Ja, was is jetzt a Zwiederwurz? Wisst das ihr, ha? Papa, weißt du, was a Zwiederwurz is? Zwiederwurz. Eine Zwiebelwurz. Na. A Zwiebelwurz. Na, Zwiederwurz, Zwiederwurz. A Zwiederwurz. A, ihr bitterer Geschmack, nee. Ihr widersprüchliches Handeln, ihr grantiges Auftreten. Du lachst so. Jetzt weiß ich es! Eine Zwiederwurz. Also ich hab nix davon, gell, weil ich bin voll lieb. Aha. Ich dachte, du bist eine Zwiederwurz. Nein, ich bin kee Zwiederwurz. Ja, aber ihr... Das sagt man auch eher zu Weibseln. Ach so. Ja, zu Weibern sagt man: „Ah, du Zwiederwurz, du Kreiselige.“ Ich dachte, du sagst immer, du gräuslige Prietschen, du gräuslige. Na, das kommt drauf an. A Zwiederwurz, das is, wenn so einer schon so saublöd anschaut, dass du denkst: „Mei, ich batsch da gleich eine, du blöde Kuh, du blöde, halt dei Fressen.“ Gut, also. Was is denn jetzt eigentlich mit dem Jens Lupo? Der kimmt und kimmt und kimmt net, oder was? Was macht eine... Hörst du schon sein Judeln? Was? Was, irgendwas hör ich. Ich hab's doch gedacht, da hab ich doch was gehört. Ja, mei, da kimmt er ja daher. Ja, servus. Ja, servus, Jens Lupo. Na, guten Tag. Wie war's denn auf der Mess? Ja, schön, gut. Guck mal, ich hab ein Tiny House gefunden, da. Musst du mal angucken, das will ich hier aufbauen. Was? Was, hier? Bei uns? Ein Tiny House. Im Garten oder was? Schau, Loisl, ein Tiny House will er aufbauen. Na, das is jetzt net wahr, oder? Scheinbar schon. Ich find das super, das Tiny House. Kannst du das überhaupt mit deiner schwaren Ziang? Ja, genau. Das geht schon, das wiegt nur 3 Tonnen, da müssen wir ein bisschen die Schwalbe modifizieren, da geht das schon. Okay. Ein bisschen hier, ein bisschen an der Ansaugung gefeilt, das willst du mal sehen. Das kann jetzt net sein, dass du das da bei uns im Garten aufstellen magst, oder? Ja, sicher, ein bisschen das Land verschandeln. Ja, wollt grad sagen, du kannst doch net unser schönes Bayern verschandeln mit einem geschissenen Tiny Häusl. Ja, so, freilich kann ich das. So schlecht schaut's nicht aus. Nein, überhaupt nicht. Ich find auch, dass es gut ausschaut. Ah ja, ja. Ja. Aber ein Tiny Häusl bei uns im Garten, das ist voll verschandelt. Aber das kostet ein Schweinegeld, so ein Tiny Häusl. Stimmt. Ja, und kee Sau net magt's. Ja, aber dann ein Schwein haben und ein Tiny Häusl, oder? Ich mag's schon, ne? Man muss seine Prioritäten doch setzen. Ja, komm, aber mit dem Tiny Häusl da bei uns im Garten, das schöne Bayern ist verschandelt. Stellst du noch mehrere Tiny Häusl auf, oder was? Ist das jetzt dein neues Hobby? Ja, du kannst dich schon bei mir einmieten, wenn du willst. Ja, ich wohn doch da daheim. Ich mag net in dei Tiny Häusl. Ja, aber besser, als ob er ein Windrad aufstellt. Ja, um Gottes Willen. Das stimmt, das Windrad. Warte mal, da muss ich mal in meine Unterlagen gucken. Oh Gott. Na, um Gottes Willen. Cool. Stellst dann aa nur lauter Solarpanels oder was im Garten auf? Und Notstromaggregate auch. Oh, na, ja, super. Um Gottes Willen. Also ich sieh schon, der Jens Lupo kimmt und wir Bayern müssen auswandern. Wir müssen uns woanders integrieren, wenn das so weitergeht. Du, Leute, in Thüringen wär dann noch Platz. Oh, na super, oder? Na ja, die Thüringer Knackwurscht is ja net so schlecht, aber was überhaupt net geht, der Grills Weißwürscht. Ja, du bist so eine Zwiderwurz. Ja, du Zwiderwurz. Ich bin doch immer bestens gelaunt. Ja, das stimmt. Also man kann jetzt net wirklich sagen, dass der Jens Lupo a Zwiderwurz is. Ja. Was is denn eigentlich e Zwiderwurz? Moment. Was macht echte Zwiderwurzen aus? Ihr bitterer Geschmack ist A, B, ihr widersprüchliches Handeln oder C, ihr grantiges Auftreten. Und ich weiß es. Ja, weißt du das, Jens Lupo? Sag's. A. E grantiges Auftreten. Ja, woher wusstest du das? Woher weißt denn du das? Na, alles andere ist doch ein Schmarrn. Ja, das stimmt, aber da bin ich schon sehr verwundert, dass du das weißt. Ich hab geraten, die Chancen waren 1 zu 3 und das erste macht überhaupt keinen Sinn. Ah, okay. Okay. Na ja, also, gut. Also was ist jetzt, kann ich nun mein Haus bei euch aufstellen oder nicht? Darüber reden wir irgendwann mal. Kannst net und darüber reden wir jetzt. Aber a ernstes Wörtel reden wir darüber, ja, mein Bürscherl. A ernstes Wörtel wird darüber geredet. Na gut, ihr denkt mal drüber nach, ich grill mal erst mal eine Weißwurst, gell? Oh Gott, oh Gott. Na. Oh, mein, mein, mir san so gestraft mit dem Jens Lupo, ich sag's euch. Ja, also servus, Leute. Also bis bald. Aus, Ende, Schluss. Servus.